Ich seh schon, komm, ich bin der Einzige, der Leben ins Ziel kommt wieder. Oh, verdammt, Rocketfair ist jetzt auch gewesen. So, Tee, oder ich? Ich natürlich, wirklich! Tee, tschüss! Huhuhu! Nein! Ich bin schon mal tot. Was? Nein! Ich kann sagen, das geht mal verdammt schnell. Alter! Ah! Alter, ich fahr selbst, wenn ich- Oh Gott, da ist sie wartet! Selbst wenn ich booste, bin ich nur bei 160. Ich habe gerade die Waschstraße kaputt gemacht. Ich habe es gesehen, ich bin direkt hinter dir. Nein! Wo bin ich? Der kommt echt noch vor mich, ich glaube ich spinne. Ich muss ein bisschen langsamer fahren. Ah, du Arschler hast mich abgedrängt. Ah, ich dräng mich selber ab. Ich muss... Reicht es, wenn wir eine Runde starten. Demitiv nicht genug. Wow. Alter, nein! Ich muss langsamer fahren. Rolltimer, man! Ah, nein! Ich kann kaum noch Kurven fahren. Wir sind immer noch in der ersten Runde. Was? Alter, warum? Alter, scheiße! Da ist immer auch noch... Au! Ich war jetzt ganz langsam und gemütlich. Da werde ich dich jetzt überholen. Alter, wo ist denn die Ziel gerade? Verdammt! Wie groß ist die? Ach hier, ich habe sie gefunden. Runde 2. Oh Gott, das ist eine 90 Grad Kurve. Oh Gott, oh Gott! Hey, selbstverständlich komme ich nicht über 160. Langsam... Langsam... Lang... Ah, doch! Ah, aus! Autos! Das war ich rückwärts. Ihr könnt mich mal kreuz weisen. Mein Auto brennt! Lass mich doch in Ruhe, du Arschloch! Nein! Ich werde nie Leben ins Ziel kommen. Du musst gewinnen. Alter! Nein, das ist absolut geil. Langsam und bedächtig, langsam und bedächtig! Das ist tatsächlich viel Platz. Das war jetzt gerade die sicherste Methode vorwärts zu kommen. Aber wenn selbst du mich überholst, muss ich ein bisschen schneller fahren. Du musst rückwärts boosten. Geht leider nicht bei dem. Doch, es geht bei allen. Nee, bei dem ist es nicht. Ich bin tot! Da, Hilfe! Ich fliege! Ich fliege! Oh Gott! Ich habe gerade wieder nur den Pfeil rot rot hier. Hattest du nicht mal ein Dach, Ralf? Hä? Hattest du nicht mal ein Dach? Ja, ich hatte auch Flügel und sowas. Oh Scheiße, nein! Ah, Hilfe! Beim Auto geht es noch ganz gut, also. Also ich bin ja schwer enttäuscht von deinem Fahrstil. Wie ich? Ja. Willst du mich verarschen? Du bist tot! Ich sehe da ein rauchendes Wrack. Jihaaa! Oh shit! Ah! Hu hu hui! Komm, ich muss den kleinen Mann da vorne eintolen. Oh Gott, da ist schon wieder die Mauer! Ja! Das hast du gut gemacht. Das war Absicht. Sag mal, es sind nicht so schnell die anderen. Das gibt es doch gar nicht. Ich balle hier mit ganz anderem Speed rum. Ja! Hu hui! Nein! Alter du! Ich habe es mir gut! Ich hasse dich! Du bist mir reingefahren! Bist mir reingefahren! Ah! Sieg für mich! Huch! Verdammt! Ach, ich bin erst! Ich bin schon durchs Ziel! Was? Hä? Bin ich erst! Bin ich erst! Ja, verbleibende Zeit haben wir jetzt noch! Das heißt, du bist durchs Ziel! Hä? Hä mascara! Wie? ITH! Hää! Wenn du kriegst du den Tränen vielleicht einmal, fährt mal ein bisschen falsch. Was hast du mich versteckt, Alter? Das Auto ist einfach zu böse. Fuck, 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 fuck. So, ich hab eingeparkt. Ihr gönnt mich. Den beschissenen Schrott gerade. Diese fahrende Kiste da hier, was es ist. Oh Gott, warte mal. Gibt's denn da... Ich bleib bei dem Ding, das ist einfach... Meine beste Zeitrunde ist aber immer noch schneller als die beste von Chris, also... Fick dich, Chris. Moment, dann werde er dann gewinnen können. Das bringt viel mehr Spaß. Mach die Idee, die auch. Ihr Penner. Ihr Arschlöcher. Das wird wahrscheinlich ein Duell zwischen uns zwei. Ja. Vielleicht noch mal. Wenn ihr es gleich zumatscht. Der Truck ist dreimal so schnell wie das Auto vorher. Nein, hör auf mich zu zumatschen. Niemals. Alter, Alter! Ich sehe dich da vorne ein bisschen rumschwirren. Ich bin außerhalb von der Strecke. Oh Gott. Komm jetzt zurück. Ja, da geht's rein, da geht's rein. Ach, was wünschen sie? Was ist los? Was find'n du da? Was find'n du? Ja. Boah, Schanzen! Boah, Schanzen! Boah, Schanzen! Alter, wenn geht's... Fickt euch, ich war unten. Wieso gehe ich nicht ein? Ah, nein! Bibi! Ich schanzt natürlich auch. Ich bin zu weit g'schanzt. Ich wurde von der Mauer abgedreht. Du kannst das überholen. Los, stirb doch! Ah! Huch, was war das denn? Ah! Das ist nur ein schwarzer Pfeil. Wieso bin ich erst da eigentlich? Bist du grad mit in die Hauswand reingerauscht? Ja, mit voll mit 300. Ah, Scheiße! Ah! Was zum... Was zum Enkel? Timo. Was dreifst du da? Der geht auf den Senkel. Ach du Scheiße! Ach du Scheiße! Ah! Was zum Enkel, komm sofort wieder her, du kleiner Pim! Ah! Bremschen! Ah! Ich bin tot! Ah! Ich hab die Explosion gesehen! Scheiße! So! Geh du mir doch aus dem Weg! Geh du mir doch aus dem Weg! Geh du mir aus dem Weg! Ja! Autsch! Da war ein Baum! Autsch! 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 Mein Freund, der Baum! Die Bäume hassen dich! Scheiße drauf! Ich geh hier durch! Ich war hier durch! Autsch! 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 Gummihalter! Autsch! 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 Sind fertig! Ich bin Mr____Entre! Fick dich Mann! Oja! Das bist du! Oh fuck! Grau hinodessgehörst du. Das geht noch so ne Runde. Ah scheiße! Aaaah! Autsch! Wo kommt die Mauer her?! Nichtro Power macht mich schlau! Oh Gaggio! irgendwie gerade so lange der kommt der kommt schnell weg hier ich hab nur drei aber es geht noch die stelle ich habe 18 das auswand das auswand ich lebe noch ist alles in ordnung ein bisschen lang ich habe nur durch die luft fliegen sehen und dann eine explosion hinter dem haus und jetzt in den sieg in den unendlichen sieg unter viel weiter was habe ich es gibt auch nur drei kanäle das ist doof aber egal wir nehmen ich nehm den schulbus das mit dem truck bin ich relativ gut gefahren es wird ein duel der meiste auch gott märkern hier oben eigentlich es weiß ich nicht nein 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 ich werde dich erwischen kleiner useless man das mein staub was meine kinder dahinten wie geht es mir ist in dem haus ich war mit dem wie denn die tropos mal nach vorgott aufgott aufgott ich nehme dich als bremse alter auf das ist doch weh ich schneiden föhnen bitte Scheiße. Das kannst du doch nicht machen. Alter nein, was tut ihr denn? Das geht doch endlich weg da. Willst du mich verarschen? Du hoffes Schwinkel. Alter. Alter, du rufst auf uns im Bus fahren. Nimm mal zur Arsch, scheiße. Alter, da fliegt einfach mal ein Truck an mir vorbei. Ich hab keine Boote auf mir mehr. Autsch, jetzt hab ich auch keine Sch... Oh Gott, ich hab keine... Ich muss hier weg. Du verkackte Buskel. Wie schnell warst du denn? Ich war ziemlich schnell, tschüss. Der Bus, der kann doch gar nicht so schnell sein. Nein, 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 nein. Du bist meine Bremse. Du bist meine Bremse. Ich geh aus dem Weg, ihr Spastis. Fickt euch, ihr seid alles bremsen. Ihr seid evolutionsbremst. Autsch, scheiße, wo bin ich denn jetzt? Ich werde siegen. Durchstartung. Nein, nicht umfallen. Was war hier? Wieso ist hier in der Mauer? Verdammt des... Du Penner. Der Bus geht weg. Der blöde Bus geht schneller kaputt ins Badmobil, verdammt. Nein, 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 nein. Fickt euch. Fassig. Ja, ist gerade. Nein, nein, nein. Ja, sie weg. Ich darf ihn nur durch die Straße haben. Autsch. Alter, scheiße, mir fehlt schon wieder ein Reifen. Ich sehs. Holt ihn euch, holt ihn euch. Ich kann sich lenken. Zum Töten reicht's noch? Nein! Wie war's da? Nein! Oh Gott, dammit! Das sieht so halb an aus. Hauptsache, ich krieg ihn noch. Nein, fehlen, du bist im Arsch. Wer? Ich kann mein Auto eh nicht mehr denken. Was macht das Sieg? Nein, Gott muss! Sieg für mich! Nein! Dein Scherb hat mir den Sieg gekostet. Guck dir das an, ey, um 17 Hundertstel. Ja. Alter, der leckt mich am Arsch, ey. Der Truck ist das Beste. Er muss wieder ein vernünftiges Auto nehmen. Nein, Moment, nicht da, nicht da. Moment, ich bin falsch. Warte mal. Ich nehme was anderes. Nee, ich nehme den Truck. Nee, ich meine straßenmäßig. Ja, du kannst schon mal. Nur meine Stadt-Map. So, warte mal, Wagen wechseln. Irgendwas, wo ich überleben kann. Ich schau mal noch mal an dein Auto. Nee, ich möchte auch überleben. Aber warte, ich möchte nicht schwarz sein. Ich möchte was anderes sein. Nein! Ich bin zu schnell. Den Crusader habe ich mir mal auch überlegt, ob ich den nehme. Das ist auch echt cool. Probieren mal einfach. Oh nein. Was ist das? Alter, du hast das blöde Ding. Was? Nnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnnn Lass mich, der dicke LKW ist hinter mir. Ah, ich seh's genau. Oh scheiße! Ich habe mir die Kamera verspacht, ich habe nichts mehr gesehen. Ich habe lauter LKW. Das ist meine Taktik. Oh mein Gott, wie schnell ist das denn der da ein? Viel Spaß bei der Halbwein. Oh Gott scheiße! Das Ding ist nur zum sterben gut. Oh, es funktioniert, es funktioniert. Ah, Autsch. Da war's bei der Halbwein. Da war was im Weg. Da war auch was im Weg. Oh nein, nicht schon wieder die Strecke. Nein. Oh nein. Was? Alter, was? Komm nicht mehr vor, was? Schau den Müll im Weg liegt. Oh fuck! Oh fuck! Nein, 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 nein! Ich warte nur auf die Nachricht. Zone. Wurde geschrottet. Exkludiert. So eine brennte Leiche am Straßenrand liegt der und weißt du, wer es ist. Alter, die nächste brennte Leiche bin ich. Ich auch. Obwohl ich so langsam bin. Ein scheiß LKW schneller als ich, das ist abartig. Der ist so bitter, dieser fuck. Todes LKW. Ich bin voll, voll. Jetzt bin ich in den Tunnel reingeknallt. In die Mittelfeile. Ich fliege! Oh. Ich hänge. Ich bin auch vorm Christoph tot. Warum ich eigentlich letztes... Nein, du kommst nicht irgendwo da. Ich habe nur drei Reifen. Los! Autsch! Nein, das war... Autsch, das war weh. Die verdammten ersten Runde. Dieser LKW ist echt gut. Der Tag ist geil. Der ist super. Autsch. Er spielt zu schnell. Wie du redest hier von Geschwindigkeit? Autsch. Mein Auto brennt schon. Aber vom Handling her... Auch du scheiße. Wenn du den Kuchen kannst, ist überhaupt nicht. Alter! Meine Damen und Herren, ich habe so immer einen Flickflack gemacht. Ich bin fast stolz auf dich. War auch nur fast, gell? Ah, nein! Ah, ich bin der Erste. Jawoll. Absolut unverdient. Genau da, wo du es gefangen bist, da war was im Weg. Ja, ich habe es gesehen. Ich habe es gesehen. Ich nehme wieder den Truck Scheiß drauf. Du siehst aber auch nicht mehr so gut aus, Jan. Mir geht es super. Ich weiß nicht, was du hast. Zwischen Timo und Ralf ist aber gerade schön anzugucken irgendwie. Verdammt, in der drei Reiben seit zwei Runden. Ich wundere, dass ich überhaupt noch lebe. Oh, jetzt ist es interessant. Äh, doch nicht mehr. Oh nein, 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 nein. Ich weiß nicht, wie gut geht es denn im Jan noch, Christoph? Also er raucht noch nicht, aber er hat verdammt viel verloren. Scheiße. Hier an der Stelle verliere ich echt viel Geschwindigkeit. In dieser Scheißkurve. Er kommt immer um die Kurven nicht rum. Mhm. Ich komme noch näher, das gibt es doch gar nicht. Alter, ich werde nur Letzte hier. Nein, nicht nochmal. Ich werde Letzte. Nein. Ach guck, ich habe kein Vorderrad mehr. Deswegen lenkt er sich so beschissen. Ja. Ich bin jetzt lang nicht mehr. Ja, Fernfahrer. Ich habe Erfolg gekriegt. Wird er einfach. Habe ich nicht mehr Leben durch. Ich bin nicht Letzte. Der Timo raucht schon. Komm, irgendeine Dose musst du noch rüberfahren. Ich kann mich verlenken. Guck den hinterher. Vollidiot an. Er ist so dumm zum Scheißen, Alter. Das ist immer doch nicht angekommen, oder? Nein. Ich kann ihn nicht mehr lenken. Er lenkt sich noch 5 Minuten. Du Arschloch. Ich bin 2 Runden mit 3 Reifen gefahren, Alter. Er kann nicht mehr steuern, wenn er Reifen verliert. Ich habe gerade ein Erfolg dafür gekriegt, dass ich mit dem Truck gewonnen habe in einem normalen Rennen. Echt? Ja.